Der große Soundtest Zoom H1, iPhone 6s und TechBeam EX5000 im wasserdichten Gehäuse. Alle ca. 70 cm von mir entfernt, und ich werde diese Audiodatei jetzt bei allen Geräten einmal abspielen. Der große Soundtest Zoom H1, iPhone 6s und TechBeam EX5000 im wasserdichten Gehäuse. Alle ca. 70 cm von mir entfernt, und ich werde diese Audiodatei jetzt bei allen Geräten einmal abspielen. Testreihe zweiter Teil. Geblieben ist der Zoom H1, das iPhone wurde ersetzt durch die Sony Alpha 6000 und die TechBeam-Kamera ist jetzt nicht mehr in ihrem wasserdichten Gehäuse, sondern in der Clip-Gehäuse. Auch diese Tondatei ist auf allen Geräten zeitgleich aufgezeichnet. Testreihe zweiter Teil. Geblieben ist der Zoom H1, das iPhone wurde ersetzt durch die Sony Alpha 6000 und die TechBeam-Kamera ist jetzt nicht mehr in ihrem wasserdichten Gehäuse, sondern in der Clip-Gehäuse. Auch diese Tondatei ist auf allen Geräten zeitgleich aufgezeichnet. Testreihe zweiter Teil. Geblieben ist der Zoom H1, das iPhone wurde ersetzt durch die Sony Alpha 6000 und die TechBeam-Kamera ist jetzt nicht mehr in ihrem wasserdichten Gehäuse, sondern in der Clip-Gehäuse. Auch diese Tondatei ist auf allen Geräten zeitgleich aufgezeichnet.